Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Motor hindeuten. Oft sind es Verschlisse in die Lager oder beschädigte Teile, die diese Geräusche verursachen. Wenn du das Problem ignoriere, kann das zu größeren Schäden führen und im schlimmsten Fall sogar den kompletten Ausfall deines Geräts zur Folge haben. Für die Reparatur benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Inbusschlüssel, eine Zange und eventuell einen neuen Motor, falls der alte nicht mehr funktioniert. Achte darauf, die Thermomix TM31 vor der Reparatur vom Stromnetz zu trennen. Beginne damit, die Unterseite des Geräts vorsichtig zu öffnen, indem du die Schrauben entfernst. Du wirst wahrscheinlich mehrere Kreuzschlitzschrauben finden, die du mit dem Schraubendreher lösen musst. Achte darauf, die Schrauben sicher aufzubewahren, damit du sie später wieder verwenden kannst. Sobald du die Unterseite entfernt hast, kannst du den Motor lokalisieren. Der Motor befindet sich in der Nähe der Klingen und ist oft mit einem Kunststoffdeckel abgedeckt. Entferne diesen Deckel vorsichtig, um den Motor freizulegen. Um den alten Motor herauszunehmen, musst du die Kabel abziehen, die ihn mit der Platine verbinden. Sei vorsichtig, um die anderen Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn du den Motor herausgezogen hast, kannst du den neuen Motor einsetzen. Achte darauf, die Kabel wieder korrekt anzuschließen und die Schrauben, die den Motor halten, sicher anzuziehen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, teste die Thermomix TM31, bevor du die Unterseite wieder befestigst. Schließe das Gerät an und achte darauf, dass keine ungewöhnlichen Geräusche mehr zu hören sind. Wenn alles einwandfrei funktioniert, kannst du die Unterseite wieder anbringen und die Schrauben festziehen. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, ist es wichtig, deinen Thermomix regelmäßig zu reinigen und ihn nicht übermäßig zu belasten. Achte darauf, die richtige Menge an Zutaten zu verwenden und den Motor nicht zu überhitzen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.